Ähm, Matrizin fragt gerade, wer der kleine Dicke da rechts ist. Das bin ich. Ich bin nicht Dicke. Ich bin vielleicht ein bisschen vollschlagig, meine Haare sind schwer. Also zumindest die, die ich noch habe. Nein, Lilia sagt, dein Inhalt ist so wertvoll, dass es mit Airbags gesichert wird. Das ist ein Waschwerpauch. Okay, Filet im Speckmantel. So, let's go! Oh ja. Ja! Du musst starten. Ja! Ja! Ich will nicht alleine sein. Das klingt schon ein bisschen komisch. Warum? Warum ich? Was haben die dir da? Was und wenn vor allem? Ah, ah, wo die? Die hat ein Ei ausgekotzt. Ich bin nicht hier. Joit. Ist sie weg? Nein, ich glaube... Uah! Ich habe ein Medipack. Oh, ich habe... Darf ich schon drauflegen? Ja. Hey Rolf. Ja, mehr sterben können wir ja eh nicht. Ja, ich weiß eh, wenn sie wieder frisst. Ist mir schon klar. Mach dich bereit. Oh Gott, ich höre sie schreien. Ich höre sie. Ich stelle mir sterben vor Katwandi und wenn sie kommt... Oh, das Wasser ist wieder schmutzig geworden. Ja. Sorry, ich habe da ein Ei von mir reingekangen. Du bist so leicht. Oh, nee. Aber du hast doch nicht... Hilfe! Ihr habt das Schwert gefunden. Ich sterbe! Sie ist jetzt an mir! Oh, nein, nein, nein! Nie! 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 Bei mir bitte mit Untertitel. Ich bitte... Genau, bei dir mit Untertitel... Mein erstes Mal sozusagen. Oh, das ist was Besonderes. Fasmu habe ich jetzt auch fast ein Jahr nicht mehr gespielt. Ich habe immer den Shot zum Puff. Am ersten Mal tut es noch weh. Aber wartet auf... Max muss die Höhle erleben. Er kennt das noch nicht. Ja, die Höhle. Toll. Man bringe ihn zur Höhle. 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 Zur Höhle. Zur Höhle. Aber in der Höhle mit dir. Max! Höhle, Höhle, Höhle. Wahnsinn. Oh Gott. Oh, da, da. Was mich wieder auf meinen Garth-Brooks-Fail bringt. Alala! Was? Warten wir, das ist mir die Tonart. Ah! Wie so Tarzan. So ein Tarzan-Welpe. Okay. Okay, ich habe die Sanduhr. Ich habe mich verlaufen. Ja? Ja. Das ist hier normal. Ah, du hast das Schlachthaus nicht erlebt. Das war noch viel schlimmer. Oh Gott. Das Schlachthaus ist ein Albtraum. Tatsächlich war ich bei der letzten Session anwes. Ach, übrigens. Ich habe Hosenträger an. Hm. Quatsch. Hallo, Spinne. Kuckuck. Oh! Oh, hey, das geht's hinter. Du gehst aus dem... Nehmen wir mal das Mähle-Pack mit, weil ich glaube, ich weiß, wo ich dich hin tue. Ah! Warum klapperst du mich an? Ich bin's an. Oh, da liegen ja noch mehr. Wer liegt da noch? Da wird sich das an uns. Ich habe die Schlange. Scheiße. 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 Nein, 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 nein. Scheiße, scheiße. Sie ist bei mir oben. Ich bin tot. Ist oben. Ich bin doch nicht tot. Aber ich bin gleich tot. Hilfe! Ich bin doch recht wurde. Ich bin doch recht wurde. Ich bin doch recht wurde. Hilfe! Und was soll mir das eigentlich sagen? Das erste, was ich finde, ist immer so ein Reinigungsmittel. Clean the house. Das heißt wohl, dass du schmutzig bist. Ganz einfach. Oh, ich bin schmutzig. Ja, ich bin schmutzig. Gib mir Tiernamen. Ja. Gib mir Straßennamen. Gib mir Straßennamen. Gib mir staubige Tiernamen. Motte. Staubige Spinnen. Schlossallee. Motte Reassistent will ich mal demnächst spielen. Oh, ja. Das war schon mal gesehen. Assistant, Entschuldigung. Wir haben es uns empfehlt. Zwei Frauen und eine Tür. Oh, girls, one door. Keine Ahnung, das ist einfach nur furchtbar. Ich bin hier voll in die Arme gerannt. Das war eine sehr warmherzige Umarmung. Das wäre eine Option, Mann. Dankeschön, übrigens. Und dann nicht unbedingt das Spinnenloch in dem Raum. Oh Gott, die sind zu mir. Hilfe, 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 Hilfe. Ja, ich auch Hilfe. Ja, du hast ein Problem. Oh, Mann. Komm, ey. Scheiße. Heißt das, wir können jetzt raus? Ja, könnt ihr. Oh Gott. Sie ist immer noch unten. Fuck! Hört auf, mich zu erschrecken! Nameen. Nein, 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 nein. Die. Es ist immer noch ein Punkt, ab dich sehr, bei mir zu noch einнийht boss. Bis dann weg. Ich habe keine Liebe.